Die Van Gogh Batterie von Veko Feuerwerk gibt es ja wirklich unter verschiedensten Namen eigentlich jedes Jahr zu Silvester zu kaufen. In diesem Fall eben die Variante von Aldi. Auch hier kostet die Batterie 6,99 Euro. Und ob diese Variante überzeugen kann, seht ihr jetzt im Test. Die Veko Feuerwerk gibt es ja wirklich unterirdisch.